Meine Kreuzfahrt beginnt genau hier in La Romana. Hallo meine Lieben, ja, wie ihr gesehen habt, bin ich mal wieder unterwegs. Gestartet bin ich in La Romana und zwar zur meiner Karibik-Kreuzfahrt. Einige der Inseln habe ich schon erlebt, andere wiederum sind neu für mich. Doch bevor ich ins Detail gehe, will ich euch erstmal die Route zeigen. Auf Mainz Schiff 2 bin ich ja bereits schon einmal gewesen. Hier habe ich euch das Schiff vorgestellt und meine Kabine, die Julius Suite und das X-Sonnendeck. Gerne verlinke ich euch, dann könnt ihr euch alles nochmal in Ruhe anschauen. So, und jetzt gleich geht's los. Die erste Insel ist Martinique.
So ihr Lieben, das war also jetzt meine Karibik-Kreuzfahrt. Es war wirklich eine ganz interessante und aufregende Zeit. Schön war es, Neues zu entdecken oder auch wieder alte Inseln noch einmal zu besuchen. Ja, ich habe mich sehr wohl gefühlt, sowieso auf mein Schiff 2. Und wenn euch mein Video gefallen hat, dann freue ich mich über eure Kommentare und natürlich über euer Like. Und ihr wisst ja, bitte abonniert meinen Kanal, dann verpasst ihr garantiert kein weiteres Video von mir. Nun sage ich danke fürs Zuschauen. Tschüss, ade, bis zum nächsten Mal, eure Renate.